Jo Leute, willkommen zu meinem dritten Basic. Ich mache zurzeit so viele Basics, weil ich Lust drauf habe und damit ihr mehr lernen könnt. Wenn ich euch was beibringen kann. Also, heute geht es darum, dass wir das hier so 360 Grad drehen. Also erkläre es euch jetzt. Erstmal, ihr müsst hier mit Schwung diese zwei Seiten hier rüber. Dann ist hier der Daumen im Weg. Das heißt, ihr müsstet den Daumen loslassen und dann hier das Knife so festhalten. Auf der anderen Seite. Das heißt, ich versuche das mal kurz zu demonstrieren, wenn ich es hinkriege. Also ich habe es gerade hinbekommen. Ich versuche es nochmal. Jetzt war es halt falsch. So, ich habe es wieder hinbekommen. Also ihr müsst dann direkt fangen. Ich zeige es jetzt nochmal. Ihr müsst hier mit Schwung diese beiden Seiten rüber. Und während es hier so fliegt, den Daumen weg, diese Seite nehmen. Oder halt dementsprechend so nehmen. So wie ihr das halt wollt. Und danach könnt ihr halt Tricks so weitermachen. Ja, auf jeden Fall. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst ein Like da und ein Abo da und lernt schön weiter. Tschüss.